Ich bin wirklich gespannt, was jetzt kommt. Ansage an Adi Totoro. Für die, die es nicht wissen, hier in dem Raum. Für die, die es nicht wissen, ich bin der Adi Totoro. Und der Milo hat jetzt eine Ansage an mich gemacht, auf seinem zweiten Kanal aufgeladen. Er hat den Titel geschrieben gehabt, Ansage auf Hochdeutsch. Will er da die hochdeutschen Viewer geben? Man weiß es nicht genau, weil bei ihm würde das heißen, ich mache eine Ansage. Ich habe eine Ansage gemacht. Ey, ich bin gespannt, was er gesagt hat. Milo, wenn jetzt irgendein Müll kommt, dann kotze ich. Jetzt startet der Schweizer YouTube-Beef. Es gibt safe. Ich kann es jetzt schon sagen, jetzt gibt es Schweizer YouTube-Beef. Jetzt ist vorbei mit lustig. Chat, sind ihr ready? Wir gehen rein. Ansage von Maelo gegen mich. Ich muss da schon mal präventiv meine Brille anziehen. Weil, wenn der Maelo ein Video macht, das kann nur cringe werden. Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Mal nicht aus dem Stream, sondern offline. Und zwar geht es um das da hier. Es Ja. Das Glas, wo ich nicht habe, aber ich habe das. Ist es rot oder pink? Chat, ist es rot oder pink? Geht ums Regenbogenglas und um den Adi Totoro. Jetzt wohl, wir sind hier in einem Schuhladen und wir haben in unserem Schuhladen ein sehr ausgefallenes Konzept. Bro, schau mal. Seht ihr das da hinten? Da ist jetzt der Schreibtisch, das ist mal eine Küche gewesen. Ey, aber schon damals wirklich diese andere gute Content gemacht. Wir verkaufen Schuhe. Kategorie ohne Echo Mile einfach fressen. Gestern im Vlog habt ihr wahrscheinlich gesehen, dass ich mir im McDonald's das Glas hier gegönnt habe. Das Regenbogen-Glas habe ich mir gegönnt. Und wir wissen alle, das Glas da hier, das ist eine absolute Wertanlage. Das haben wir vom Ungespielt und vom Tanzverbot letztes Jahr Ja, aber Milo, meinst du, jetzt bist du der Einzige, der das Glas hat? Nur weil ich es nicht habe, bist du nicht der Einzige, der es hat. Ich sag's dir, wie es ist. gelernt. Jetzt hat es das so in der Schweiz, das absolute Wertanlage. Und jetzt hat der Mr. Adi Totoro letzte Woche auch noch gerade eine Story dazu rausgehauen. Let's go. Es ist unglaublich, ihr könnt es nicht glauben. Ich habe das Regenbogenglas von McDonald's. Das ist mein Achievement vom Tag. Und da hinten, da ist das SRF. Sieht das Glas vom Adi ungefähr so aus? Ja, komm, Digga! Ey, ich bin farbenblind, das ist meine Entschuldigung. Ey, Chat, ihr wisst, dass ich farbenblind bin. Jetzt hier kein Witz über das Ganze. Ich habe nicht gewusst, ich sag's offen und ehrlich, ich habe nicht gewusst, dass es das Regenbogenglas in Regenbogenfarbe gibt. Ich habe gemeint, alle Gläser, die man im Mac bekommt, zählen als Regenbogenglas. Don't judge me für den Scheissdreck. Nee, weil es ist nur da oben, es ist das pinke Glas sozusagen. Ja, ich weiß, dass der Adi farbenblind ist. Ja, Aha, gut. Immerhin etwas weiss. ich weiß, dass der Adi nicht ganz der hellste ist. Okay. Milo, du sagst, ich bin nicht der Hellste, aber kannst du das? Hä? Kannst du es? Aufstehen? Aha. Und dann sag mal, ob du es kannst. So ein Ding ist das nämlich hier. Zieht euch mal, wie er vor ein paar Jahren ausgesehen hat und wie er jetzt aussieht. Finde ich beide gleich schön. Also ja, das erklärt alles. Aber eben, Adi, wir wissen alle, das ist eine Wertanlage. Und ich bin ein sehr, sehr lieber YouTuber, ein lieber Kollege, ein lieber Homie von dir. Darum, ich interessiere mich, wie es dir geht. Und ich will nicht, dass du eines Tages auf der Straße musst landen, weil YouTube läuft nicht mehr so gut. Du musst jetzt investieren, du musst jetzt in dein Leben investieren. Komm in meine WhatsApp-Gruppe. Nein, natürlich nicht. Das ist etwas anderes als eine WhatsApp-Gruppe. Das hat mehr Inhalt. Ja gut, jetzt zwar noch nicht, aber jetzt bald hat es mehr Inhalt. Auf jeden Fall mehr Inhalt als jedes Video von Milo. Kapi? Ich mache dir ein Angebot. Oh! Okay, ich habe das Video wirklich nicht gesehen vorher. Ich habe nur gewusst, dass er das Video macht. Jetzt kommt das Angebot. Ich bin gespannt. Ich wette, es ist irgendein Ping-Pong-Match oder so. Und zwar, mein Angebot ist folgendes. Du machst in einem Reaction-Video oder egal wo, machst du mir ein Angebot, für was du würdest machen für so ein Glas. Und dann würde ich dir das Glas auch holen im Mac. Wahrscheinlich würde ich noch das zweites holen, weil ich brauche ja selber auch eine Anlage. Du weißt, du verstehst mich, oder? Ja, und weil er so viel im Mac gegessen und hure fett ist und mega viel von diesen M-Punkten hat. Ich würde dir so ein Glas holen, aber natürlich nur gegen eine gute, adäquate Gegenleistung. Und die Gegenleistung, die brauche ich dir nicht sagen, sondern die kannst du mir sagen. Die kannst du mir sagen und mir sagen, was würde ich schon machen für das da hier. Es gibt Leute, die würde ich wahrscheinlich So einiges machen für das Glas. Die würde wahrscheinlich sogar den Nilay oder den Ask Switzerland abonnieren. Da werden Leute gefrontet. In alle Himmelsrichtungen heute. In alle Himmelsrichtungen. Hast du gesehen? Also es gibt wirklich Leute, die würden viel machen für das Glas. Jetzt musst du mir aber noch sagen, was du würdest machen für das Glas. Also Adi, ich bin gespannt auf dein Angebot. Ich will das Video nicht länger in die Länge ziehen, wie ein Ketschgummi, der zu lang im Mund war. Darum würde ich sagen, Adi, dein Angebot, ich warte und lass dem Video doch ein Like da, abonniere den zweiten Kanal und dann würde ich sagen, ich warte auf die Antwort. Chat. Es ist ein cleverer Move gewesen von Milo. Er weiß natürlich, mein Interesse an dem Regenbogenglas ist so hoch, also wirklich immens hoch. Ich könnte jetzt einfach den einfachen Move machen und irgendeinem Zuschauer sagen: "Bro, komm, schick mir das Regenbogenglas." Wir haben schon ein paar Leute auf Insta geschrieben und gesagt: "Yo, ich kann es dir zuschicken, gebe Adresse." Wäre der einfache Weg. Könnte ich machen, aber Chat, die kennen mich. Wir machen nicht den einfachen Weg. Wir machen da jetzt nicht so, komm, sendet bla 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 bla, pipapo. Nee, machen wir nicht. Wir machen den harten Weg. Wir geben jetzt an Maelo eine Aufgabe. Wir geben an Maelo eine gerechte Aufgabe. Chat, schreibt rein. Was könnte ich machen? Was könnte ich an Maelo geben? Was könnte ich mit dem Maelo machen? Was muss gemacht werden, dass der Maelo mir ein Regenbogenglas gibt? Auch dir auf YouTube. Die können es in den Kommentaren schreiben. Wir tun es jetzt hier im Stream diskutieren. Der Chat ist offen. Ich muss ehrlich sagen, ich weiß nicht was. Muss ich etwas machen, wo er nichts davon hat? Wo er sich einfach amüsieren kann? Muss ich auf die Straße gehen, irgendetwas machen? Boxen wie KSI und Logan Paul. Wenn ich gegen einen Milo will boxen, das würde etwa so aussehen. Und der Milo so. Bring ihm etwas aus dem Baselland. Irgendeine baselländliche Spezialität. Finde ich sehr gut. Ein Heiratsantrag. Es ist schwierig. Fuck. Milo. Milo, du bist ein Schlawiner. Milo, du bist ein kleiner Schlawiner, Mann. Jetzt muss ich da wieder entscheiden. Jetzt weißt du, schau, ich will nur so ins Glas und jetzt muss ich entscheiden, was ich will machen. Okay, dann sage ich halt etwas, was ich muss machen. Ich muss schnaufen. Wenn ich schnaufe, bekomme ich das Glas. Angenommen. Gut. Sollte ich im nächsten Stream, Chat, was sagen die dazu? Ich tue im nächsten Stream eine Lobesrede an Maelo machen. Mindestens 2 Minuten. Es fällt mir schwer, das zu machen. Muss ich ehrlich sagen. Ich gebe natürlich an Maelo da auch eine extreme Plattform. Also ich meine, es schauen 7000 Leute zu. Eine Lobesrede, gell? Eine Lobesrede. Maelo, du hast es gehört. Maelo, du siehst das, ich weiß das. Ich mache dir im nächsten Stream eine Lobesrede. Mindestens 2 Minuten mit so einem Sounddesign. Gute Lobesrede, alles dabei. Ein bisschen Stimmung machen. Mindestens 2 Minuten. Wenn dir die Lobesrede gefällt, Maelo, dann kannst du mir einerseits das Regenbogenglas geben. Das kannst du machen. Kannst sagen: "Ey Adi, du hast dein Regenbogenglas." Oder du überlegst dir jetzt auch etwas, was du kannst machen und du bekommst eine von 2 ultimativen Cringe-Brillen, die schon in so vielen TikToks dabei war. Ich habe die hier, ja, das ist meine. Das ist ein bisschen die nicere, aber die ist auch sehr, sehr nice. Jeder will die Brille, alle wollen die Brille haben. Maelo, du überlegst jetzt irgendetwas, was du in deinem Stream machst, live vor den Leuten. Es muss live sein. Du kannst irgendetwas machen, denk dir irgendetwas aus zusammen mit deiner Community, mach's im Stream und du bekommst die Brille und ich bekomme dein Regenbogenglas. Das ist der Deal. Der Deal steht. Überlegst dir, aber überlegst dir gut. Tschüss. My heart went. My heart just got stuck.